Anna Ermakova bringt ihre Debütsingle raus und könnte bereits am Wochenende bei Florian Silbereisen ihren ersten richtig großen Auftritt als Sängerin feiern. Erster Song? Tritt Anna Ermakova bei Florian Silbereisen auf? Anna Ermakova hat mit ihren 23 Jahren bereits einiges erreicht. Schon länger arbeitet sie als Model und spätestens seit ihrem Let's Dance-Sieg im vergangenen Jahr dürfte wirklich jeder in Deutschland ihr Gesicht kennen. Nach ihrem Triumph in der Tanzshow möchte die Tochter von Boris Becker, 56, nun noch höher hinaus und bringt in Kürze ihren ersten Song raus. Behind Blue Eyes von The Who heißt Annas Gesangsdebüt. Der Kulthit, der bereits von Limp Bizkit gecovert wurde, erinnert die Neusängerin an ihre eigene Kindheit. Es war nicht leicht, mit dem ganzen Presserummel um die intimen Details des Treffens meiner Eltern aufzuwachsen, ohne dass meine Perspektive oder meine Gefühle in dieser Angelegenheit wirklich berücksichtigt wurden, seit ich ein kleines Kind war. Natürlich geben einige der Texte einen Einblick in einige meiner verletzlicheren, intimeren Gefühle, erzählt Anna in einem Interview. Ob der Song ein Erfolg wird, wird sich erst noch zeigen. Florian Silbereisen, 42, könnte ihr dabei aber womöglich unter die Arme greifen. Verräterisches Indiz. Anna Ermakova könnte bei Schlager Champions 2024 das große Fest der Besten ihren ersten richtig großen Auftritt als Sängerin feiern. Die erfolgreiche Musikshow von Florian Silbereisen findet am 13. Januar im Velodrom Berlin statt, einen Tag, nachdem Annas Debütsingle erscheint. Ziemlich verdächtig. Die Auftritte zahlreicher Schlagerstars wie Beatrice Egli, Ross Anthony, Michelle oder Matthias Reim wurden offiziell bestätigt. Auch Flores Ex Helene Fischer wird dabei sein. Anna Ermakova hingegen steht bislang nicht auf der Teilnehmerliste. Allerdings ist Florian Silbereisen auch dafür bekannt, gerne mal Überraschungsgäste in seinen Shows zu präsentieren. Es bleibt also spannend, ob Anna tatsächlich schon in wenigen Tagen in der Live-Show als Sängerin auftreten wird.